Also für mich dät des passen. Gelernter Handwerker, gute Arbeitseinstellung, sicheres, freundliches Auftreten. Ja, möchten S' nächsten Monat glei anfangen? Nächsten Monat schon? Wenn ich ehrlich bin, das war jetzt mein erstes Bewerbungsgespräch und ich hätt noch drei weitere Stellen als Hausmeister. Und wenn ich die nicht wahrnehm, glaub, dann bringt mich mei Aldi um. Ja, ja, ich versteh schon, aber ich mein, bei uns däten S' schon ziemlich gute Konditionen kriegen, gell? Ja, vom Geld her is bei den anderen gleich. Ja, aber bei denen kriegen Sie net jeden Monat 12 Kästen Bier, Haustrunk. Ja. Andererseits muss mei Aldi nicht alles wissen. Wo muss ich unterschreiben? Unten rechts. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.